Leo Pföderl beim Dolomiten Cup, das erste Spiel heute. Knapp verloren, wie hast du es gesehen? Ja, habe ich auch so gesehen. Wir haben ganz knapp verloren. Hätte man nicht müssen, sage ich jetzt mal, weil wir schon 4-1 vorne waren oder so. Aber ja, die Zuger sind eine starke Mannschaft und es war unser erstes Spiel, da konnte ich schon noch passieren. Wie weit seid ihr überhaupt mit der Vorbereitung? Wir sind jetzt seit 2 Wochen auf dem Eis, also seit 2 Wochen wieder alle beieinander. Schritt für Schritt, das war das erste Spiel, ich denke, dass ganz in Ordnung war und morgen geht es weiter und darauf bauen wir auf. Du hast warst selbst in der letzten Saison ziemlich lange verletzt. Man konnte jetzt sehen, du warst richtig heiß aufs Eis. 2 Tore im ersten Drittel selber gemacht. Wie ist dein Stand im Moment? Ich habe den ganzen Sommer Reha gemacht. Von dem her fühle ich mich ganz gut, Schulter halt gehalten, tut nicht weh und der Stand ist wieder wie immer. Schaut ganz gut aus. Wie ist der Stellenwert, wie seht ihr den Stellenwert von so einem Turnier so früh in der Vorbereitung? Ganz wichtig. Wir möchten uns gut auf die Saison vorbereiten und da sind so eine Turniere perfekt dafür. Wir haben eine gute Mannschaft gespielt. Morgen kommen die Franzosen, die sind bestimmt auch ganz gut und solche Spiele brauchst du und das ist schon gut. Ist wahrscheinlich auch was anderes oder vielleicht sogar besser als gegen DL-Mannschaften nur zu testen? Ja, finde ich auch. Auf die treffen wir ja alle noch oft nur und ist ganz interessant. Ich meine, die Zuge ist eine starke Schweizer Mannschaft und es ist immer schwierig, so eine Mannschaften zum Spielen. Ihr habt ein paar Neuzugänge in der Mannschaft. Wie haben die sich schon integriert? Habt ihr schon so Teambuilding-Maßnahmen gemacht? Ja, da haben wir schon ein paar hinter uns. Wie gesagt, das vorher schon zum Kollegen gesagt, das sind lauter gute Jungs. Alle gut drauf, ziehen Vollgas mit und darauf bauen wir auf. Gut, dann morgen noch ein schönes Spiel und Dankeschön. Dankeschön.